Lieber Gegner der Natur, ich liebe die Natur und du nimmst sie mir nicht weg. Die Herrlichkeit des Großen und das Detail, Nachmittage am See, den Imbiss im Freien, den Spaß beim Schwimmen, lange Ausflüge. Doch wie man hört, willst du all das zerstören. Doch merkt ihr das, lieber Gegner? Ich stelle mich dir entgegen. Denn ich glaube, dass in all dem Großen nicht das kleinste Geschöpf fehlen darf. Und dass all dies auch unseren Kindern gehört. Die Natur gehört mir. Sie gehört uns allen. Und sie gehört auch dir. Gemeinsam können wir die Bedrohung stoppen. Verteidige die Natur. Sende den Politikern eine klare Botschaft. Mach es. Jetzt. Sende den Politikern. Sende den Politikern. Sende den Politikern.